habe ich heute Rosen und die inspirieren mich. Also die Blätter inspirieren mich, die Farben inspirieren mich, die Formen inspirieren mich und ja auch der Duft. Egal, was ich heute machen werde, es wird irgendwie mit einfließen. Ich klebe jetzt hier erst einmal wieder mir einen Rand ab. Mein Thema für heute ist der Übergang, Übergänge schaffen, ja, und Farben mischen. Mit dem Farbenmischen fangen wir jetzt an. Ja, ich habe hier 4 Farben und die schauen wir uns jetzt mal an. Ich nehme hier das Braun und wenn du das verdünnst, siehst du viel besser, wie das Braun eigentlich aussieht. Und wenn ich jetzt Schwarz dazu gebe, kann ich das ganz einfach ein bisschen dunkler machen. Wenn dir der Farbton gefällt, kannst du den auftragen. Du kannst aber auch jetzt auch auf der Fläche mischen. Das heißt, ich nehme einfach mal ein bisschen Braun wieder dazu und verändere so den Farbton auch auf der Fläche. Übergänge habe ich auch hier, wo der Rand abgeklebt ist. Und da oben ist es recht nass, das heißt, da könnte es wieder drunter gelaufen sein. Und hier pinsel ich jetzt mal so rum. Das heißt, ich habe hier so eine helle Linie und da wird die Farbe definitiv nicht drunter laufen. Mit ein bisschen Schwarz dazu kannst du genauso mischen, dann wird der Farbton wieder dunkler. Nass und nass zum Mischen mit dem Rot, den sauge ich hier gleich ein. Das heißt, ich habe ja den Pinsel genommen, den ich vorher auch hatte und deswegen ist die Farbe jetzt schon nicht mehr in dem strahlenden Rot. Und das ist jetzt von Vorteil tatsächlich, weil ich die Übergänge jetzt leichter hinkriege. Ich nehme jetzt aber dazu einen sauberen Pinsel und du siehst, hier habe ich sofort eben den ja fast reinen Farbton und kann das besser hier unten in einer leuchtenden Farbe bringen mit einem sauberen Pinsel. Und jetzt ziehe ich wieder das Dunkle mit rein und vermische das langsam. Jetzt ist der Pinsel aber trocken und ich habe genau an den äußeren Stellen jetzt die Schwierigkeit, dort rechts und links hier die Farbe hinzukriegen. Das heißt, es ist etwas müßig gerade. Und du brauchst etwas Geduld, die Farbe hier rüber zu ziehen. Ich nehme aus der Mitte wieder ein bisschen was raus und gehe dann auch langsam jetzt in den Übergang rein. Und ja, ich habe Zeit. Also die Farbe ist dick da drauf und ich kann hier langsam die Farbe vermischen. Nimm einfach nochmal den nassen Pinsel jetzt und kann hier leichter nochmal rüberziehen und den Übergang nach oben hin schaffen. Ich einfach nochmal den anderen Pinsel, gebe hier unten nochmal ein bisschen Farbe nach und dann kann ich hier auch nochmal nachträglich das Ganze gerade an den Rändern ein bisschen farbiger machen. Für mich ist es jetzt gar nicht so wichtig, deshalb ich muss jetzt gar nicht so sauber arbeiten, aber es ist immer eine schöne Übung für dich. Also deswegen, alles was man so macht, ist immer auch eine Übung. Jetzt will ich einfach ein bisschen experimentieren, nimm so die Inspiration der Blattform auf und ja, mach hier einfach ein bisschen. Also hat was Meditatives. Ich kann hier mich ein bisschen ausprobieren und nutze einfach die Malerei für mich jetzt, um ja, Ideen entstehen zu lassen, um reinzukommen in die Malerei, ganz gleich, was da jetzt bei rauskommt. Bin ich selber auch schon sehr entspannt und kann das Ganze wieder übermalen und habe mich schon einmal ausprobiert und ja, und jetzt kann ich wieder neu anders denken. Ich
Ich will jetzt nochmal mischen, und zwar möchte ich jetzt den hellen Ton der Blütenblätter haben und habe hier eben 3 Farbtöne. Nämlich einmal einen Pinsel, mache den wieder ein bisschen nass und fange mit dem Rot an. Meine Fläche ist trocken, ja. Und nehme das Rot. Du siehst, das Rot ist viel pinkiger, als man es vorher sieht. Gebe ein bisschen Gelb dazu und dann habe ich sofort die Farbe der Blätter mit ein bisschen Weiß. Schaffe ich einen wunderschönen, ja, Rosenblätter-Farbton. Schau mal, ich kann das auch vergleichen. Hier siehst du, das ist genau der Farbton. Jetzt kannst du solche Blattformen natürlich auch anders auf die Fläche bringen, nämlich einfach mit dem Pinsel ein paar Schwünge raufbringen. Aber auch natürlich, wie du das in der ersten Farbschicht schon gemacht hast, einfach noch einmal Farbe drüber und dann gucken wir mal, was wir noch so damit machen können. Und das hat auch was Meditatives, aber nee, komm, das ist mir jetzt, da kann man bestimmt was ganz Tolles draus machen, aber ich krickel doch viel, viel lieber. Also einmal kurz austoben. Und diesen Übergang hier oben kriege ich noch weicher, indem ich einfach den Farbton vom Untergrund wieder aufnehme und einfach ein paar Übergänge schaffe. Das ist auch eine Art von Übergang. Gebe ich die Farbe und die Form noch einmal anders, ja, auf die Leinwand, und ja, es ist meine Inspiration. Also du kannst hier machen, was du willst, wirklich. Das einfach noch mal ein bisschen flächig aus. Ich habe die ein bisschen flüssiger gemacht, die ist Gold, damit ich das besser gießen kann über die Tülle. Dadurch deckt das jetzt natürlich nicht so doll. Ich finde es schon ganz schön. Schau mal, es blinkt. Konnte ich mich endlich austoben. Das hat Spaß gemacht. Und ja, jetzt überlege ich nochmal. Hier unten nochmal ein bisschen Gold dazu. Und dann will ich mal das Klebeband abmachen, dann bin ich nämlich schon gespannt. Ich bin gespannt. Ah ja, da oben, das habe ich mir gedacht, da war die Farbe sehr nass, aber hier, schau, auf der anderen Seite ist gar nichts. Also das kannst du gut so machen und kleb lieber doppelt den Rand ab. So, das gefällt mir so ganz gut, und ja, wo es hinpasst, da vielleicht mache ich. So, jetzt überlege ich noch, ob ich einen Übergang hier an dem Rand mir schaffe. Und ja, mal schauen. Ich nehme nochmal das Gold und ziehe das hier rüber. Ist natürlich immer so ein Akt, aber warum nicht? Was soll schon passieren? Egal, einfach machen.
So, ich glaube, das war's. Ich glaube, ich bin fertig. Ja, nimm es als Übung für dich und nimm deine Farben, nimm deine Inspiration. Also mir war das jetzt völlig egal, wie es am Ende aussieht. Hauptsache, ich kann hier ein bisschen malen, ein bisschen meditativ abtauchen in die Farbe und die Malerei als solches genießen. Und du kannst das einfach machen und ja, hab viel Spaß dabei. Also danke fürs Zuschauen und hab einen ganz schönen Sonntag. Tschüss! Wunderschönen letzten Rosen für dieses Jahr, die draußen noch wachsen. Und ja, ich habe sie geschenkt bekommen, es hat mich sehr gefreut und ich konnte sie jetzt noch einmal ja, aufnehmen und auf die Leinwand bringen. Und das ist ja das Schöne an der abstrakten Malerei. Es muss niemand interessieren, was dich inspiriert hat. Es muss niemandem gefallen, was du da tust. Das machst du für dich und damit kannst du jetzt sofort starten. Fang an und mach. Also ich wünsche dir einen ganz schönen Sonntag. Danke fürs Zuschauen, danke für dein Like, danke für deinen lieben Kommentar. Ich freue mich so sehr, dass ihr alle da seid. Also ganz, ganz lieben Dank. Ihr stärkt mich und das bringt mich auch durch diese gerade chaotische Zeit. Also danke.